Ja! Ich dich kitzeln. Aufstehen, Papa, aufstehen. Du hast versprochen, wir machen heute etwas Tolles. Und versprochen ist versprochen, Mika. Papa, komm schon. Papa, steh jetzt endlich auf. Gut, Lars. Dann gehen wir beide mal los. Passt gut auf euch auf. Mach dir keine Sorgen. Ich bringe dir deinen Sohn schon heil zurück. Papa, warte! Papa, werde ich denn auch mal so groß sein wie du? Klar, Lars. So groß wie ich. Vielleicht sogar noch größer. Flügel ausfahren! Startklar? Ja! Hallo, Lena! Hallo, ja? Piep! Hallo! Wer ist da? Ach, du bist es, Lars. Was hast du vor? Mein Vater hat mir versprochen, dass wir heute was ganz Tolles machen. Bald kann ich fliegen. Bis später dann. Viel Spaß, Lars. Hey, ich mache heute was ganz Tolles, hat mein Papa gesagt. Das sagen Eisbärväter immer, wenn sie ihren Kindern das Schwimmen beibringen wollen. Sofo. Hm? Oh, guten Morgen, ihr beiden. Schon so früh auf den Beinen? Du weißt doch, wie die Kleinen sind. Man hat keine ruhige Minute. Und vorlaut sind sie auch noch. Tja, ich hab dir gesagt, du wirst etwas Tolles erleben. Versprochen ist versprochen. So, Lars. Das hier ist meine Überraschung für dich. Hm? Wo? Ja, hier, direkt vor dir. Ich werde dir das Schwimmen beibringen. Was? Schwimm, ich. Na los, komm rein. Da
Ganz ruhig, nicht so hastig. Immer schön langsam. Pass auf, Lars. Ich zeig's dir. Siehst du, so macht man das. Ich glaube, das ist erstmal genug für heute. Du wirst es noch lernen, ganz bestimmt. Hey, stopp, stopp! Ist das nicht fantastisch? Ach, Lars, es gibt nichts Schöneres, als den Sonnenuntergang zu beobachten. Geht die Sonne jetzt schlafen, Papa? Gute Nacht, Lars. Gute Nacht, Papa. Schwimmen lernen ist nicht einfach. Guten Morgen, Lars. Lars? Lars! Lars! Lars, wo bist du? Lars, er ist verschwunden. Kommt, wir suchen die Küste ab. Von oben sieht man alles am besten. Ich und du, Müllers Kuhmüller, Esel. Sagt mal, habt ihr Lars gesehen? Ja, natürlich. Gestern haben wir ihn noch gesehen. Er hat doch gesagt, er wird was ganz Tolles machen. Hä? Ist Lars hier? Wieso? Ich denke, er ist mit dir zusammen. Was ist passiert? Mika, so warte doch! Mika! Ja, das Eis ist gebrochen. Und Lars ist vermutlich abgetrieben. Immer weiter nach Süden. Mika! Mika! Hm? Papa, wo bist du? Papa! Hörst du mich? Papa!
ist das hier? Wo bin ich nur gelandet? Schnee! Endlich Schnee! Oh, das ist kein Schnee. Au! Oh, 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 oh. Ein Stein, der lebt? Ich bin kein Stein. Ich bin eine Schildkröte. Was? Du bist ganz schön schwer. Tschüss. Komm raus! Ich hab doch nur Spaß gemacht. Wer bist du denn? Und warum bist du so weiß? Ich heiße Lars. Da, wo ich herkomme, ist einfach alles weiß. Und wo kommst du her? Von weit weg. Ich war doch mit meinem Papa zusammen. Und plötzlich war ich allein. Du bist hier ganz allein? Mhm. Kleiner, wenn du willst, dann bin ich dein Freund. Dein Freund Hippo. Wirklich? Komm, ich zeig dir meine Insel. Hier gibt es viel zu entdecken. Also los. Yeah! Warte, nicht so schnell. Wo bleibst du? Komm schon! Das ist leichter gesagt als getan, Kleiner. Ist das schön. Oh nein! Es ist wunderschön hier. Ja, ja. Sehr schön. Sehr schön. Aber ich kann dir noch viel schönere Orte zeigen. Komm, spring auf meinen Rücken. Wow. Thank you.
Ist doch ganz einfach. Ja, klar. Das hier ist mein Lieblingsplatz. Es gibt nichts Schöneres, als den Sonnenuntergang zu beobachten. Wir haben auch eine Sonne zu Hause. Die sieht genauso aus. Ich vermisse meinen Papa und meine Mama. Heimweh? Das ist doch völlig normal. Das würde mir auch so gehen. Wirklich? Wenn ich's dir sage... Morgen suchen wir den Adler Drago. Der wird uns weiterhelfen. Alles wird gut werden, mein kleiner Freund. Ja, ich kann eure Sorgen verstehen, aber glaubt mir, auch wenn wir nicht wissen, wo er ist... Die Sonne sieht ihn bestimmt. Ich bin mir ganz sicher, dass er lebt. Ach, Sofo. Wie sehr wünschte ich, dass du recht hast. Kinderspiel für ein altes, dickes Flusspferd. Wow! Oh, Hippo, von hier oben hat man einen ganz tollen Blick. Vorsicht, Lars! Das kann gefährlich werden. Keine Angst, ich pass schon auf. Oh nein! Hippo! Lars, halt dich gut fest! Nur nicht loslassen! Nein! Ganz ruhig bleiben, Lars! Keine Panik! Ich hole Hilfe, ja? Drago! Lars! Nein! So, Hippo, hier hast du deinen kleinen Freund zurück. Gesund und munter. Danke, Drago. Hör mal, die Sache ist die. Der Kleine muss zurück in seine Heimat. Hey, Lars! Wo bist du? Keine Angst, kleiner weißer Bär. Ich helfe dir gern ein zweites Mal. Einen weißen Bären habe ich hier noch nie gesehen. Du bist bestimmt weit weg von zu Hause. Und da ist alles weiß, wie ich und der Schnee. Alles weiß? Also, dann muss ich mal denken. Kleiner Weißbär, großes Problem. Ich hab's, Orca, Orca der Wal. Der kennt alle Meere, kennt die ganze Welt. Der weiß,
wo du hingehörst. Ich werde ihn schon finden. Wir treffen uns in der Bucht. Das ist Orca? Tja, Lars. Es wird Zeit, Abschied zu nehmen. Hippo, vielen Dank. Leb wohl, Lars. Und viel Glück in deiner weißen Heimat. Mach's gut, Hippo, und danke, Drago. Hoffentlich sehen wir uns mal wieder. Tschüss. Und nochmals danke, Drago. Mein kleiner Freund wohnt in einer Welt ohne Farben. Alles weiß. Unglaublich. Weißt du, Lars, ich bin ein Weltenbummler und reise über die Meere. Bin mal hier, mal dort. Aber wenn man klein ist wie du, dann braucht man ein richtiges Zuhause. Und du weißt wirklich, wo mein Zuhause ist? Aber klar, Lars. Immer nach Norden. Sehen. Papa! Mama! Oh. Lars! Mein Junge! Da bin ich wieder! Aber du kannst ja schwimmen. Klar, ist doch ganz einfach. Kleiner, großer Lars. Ja. Ich hab's ja immer gewusst, dass er zurückkommt. Mama, ich hab euch so vermisst. Und wir dich erstmal, Lars. Mein Junge. Tschüss, Orca. Und viele Grüße an Drago und mein Freund Hippo. Lars, wo bleibst du? Na komm, wir gehen nach Hause. Soll ich was zeigen, Papa? Hey, Lars, so schnell warst du aber noch nie auf meinem Rücken. Das hat mir Hippo beigebracht. Hallo! Sieh nur, Lena, Lars ist wieder zurück. Lars, endlich bist du wieder da. Wo hast du nur die ganze Zeit gesteckt? Oh, das ist eine lange, lange Geschichte. Guck mal, Lars, ich kann schon fliegen. Du wirst es noch lernen. Glaub mir, Pietz. Tschüss, Lars. Bis morgen. Tschüss. Es ist so bunt auf der Insel. Kunterbunt. Ihr könnt euch das nicht vorstellen. Niemand ist weiß. Kunterbunt? Und nichts und niemand ist weiß? Unglaublich. Vollkommen unglaublich, Lars. Das klingt, als hättest du alles nur geträumt. Stimmt, Papa. Aber es ist alles wirklich wahr. Und Hippo ist mein Freund. Vielleicht lernt ihr ihn ja mal kennen. Und Drago, der Adler. Der hat mir das Leben gerettet. Aber angefangen hat alles mit der Schildkröte.